Sali zusammen und herzlich willkommen zurück zu einer weiteren Folge GTA Vice City. Wir sind hier in unserem Hotel oder unserem Unterschlupf und wir machen jetzt mal weiter mit der nächsten Mission. Ich glaube, sie würde mal sagen, wir gehen zu dem A oder zum D. Der D ist ja, glaube ich, ist der Diaz gewesen? Ich weiß es eben gar nicht mehr. Der andere, nein, der Diaz ist ja der andere gewesen, den wir zuerst mal müssen noch beschützen. Der ist schon angegriffen worden von Bahnen. Darum, wir gehen jetzt mal zum A, weil ich möchte mal schauen, wer das A ist. Weil mir sagt jetzt das gerade nicht, wer das A ist. Und ja, wir schauen mal. Telefonzellen dort vorne könnten wir auch noch besuchen. Haben wir ja auch noch eine Mission. Das sind ja meistens immer so ein bisschen Attentatmissionen, glaube ich. Aber wir sind ja immer noch, also wir verfolgen ja immer noch unser Hauptziel, dass wir ja möchten die Drogen, die wir am Anfang verloren haben, und das Geld vor allem auch noch wieder zurückbekommen. Und da sind ja mehr Kriminelle in dieser Stadt als ja, im Knast, hat ja der Dings gesagt, da, der Tommy. Now look here, son. I got a problem, and I reckon you could help me with it. I'm no builder. No, I was thinking more of your demolition skills. Now this here, this is the development as planned, and this is the property that we're looking at. You're trying to say this new office block is kind of in the way. You catch on quick. Now I'm gonna head out of town for a while, and if that office development were to face sudden and insurmountable structural problems, then I... As a civil-minded individual, you feel obliged to step in and save the rejuvenation of an important area of the city. Where can I get more guys like you? Ja moin, ich sollte meine Webcam noch anlassen. Nein, ich habe jetzt immer noch gesagt, das ist doch die Mission, wo ja also eine der meistgehassten Missionen in GTA Vice City. Ja. Nicht wieder wundern, wie das so wird dann im neuen GTA, wenn es überhaupt in Vice City spielt, aber man munkelt ja recht stark davon, dass es in Vice City wird spielen. Wie das denn so umgesetzt wird, vielleicht eben so alte Anspielungen und so, und ich bin schon mega, mega gehypt auf GTA 6 und ich glaub's wirklich, ganz ehrlich, meine ehrliche Meinung, spätestens Mitte Jahr wissen wir etwas von GTA 6, bin ich ganz ehrlich. Ich glaub's, dass vielleicht Rockstar GTA 5 oder die remasterte Version ja eh raushaut, aber ich glaub's, dass dann noch plötzlich einmal noch dazu noch ein GTA 6 Trailer kommt. Jetzt muss ich mal kurz schauen, wie kann ich nach vorne fliegen? Wie geht das? Ich kann nur, das ist auf und runter. Nummer 9. Ah, okay, und, ah, das musst du so. Oh mein Gott, das ist ja. Runter. So. Komisch zum Fliegen. Aber wenn man dann mal ein bisschen weiss, wie das funktioniert, sollte das, glaub ich, schon gehen. Ich hoffe noch, ich kann die Bomben auch droppen. Oder ich hoffe, es macht es automatisch. Aber alles easy. Da haben wir schon die kleinen Helikopter, die sind ja schon bei GTA San Andreas auch schon vorgekommen. Da muss ich drücken? Ah, das sehe ich. Muss grad zurück. Leertaste. Was muss ich drücken? F, E, R, T. Was muss ich drücken? Ah, okay. Mit dem Maus-Dings. Die Steuerung ist ein bisschen krüppig gemacht, ganz ehrlich. Muss mich hure konzentrieren, dass ich das gerade ein bisschen herbekomme mit den Dings. Wir haben jetzt noch Zeitlimite. Und dann schaffe ich das. Die nimmt ja wieder automatisch auf, oder? Jawohl. Okay, alles klar. Ja, das spielt sich dann wahrscheinlich auf einem Controller spielt sich das schon wesentlich einfacher, habe ich das Gefühl. Aber, eben, wie gesagt, ich spiele es da auf dem PC, hauptsächlich wegen der Grafik, weil die Grafik ist halt da schon wesentlich besser. Es kann halt sein, dass es ein bisschen Mikro-Ruckler drin wird haben, das Game. Das Problem ist eben, ich kann das Game nicht über eine Spielaufnahme machen im OBS, das habe ich ja schon mal erzählt gehabt. Ich muss das mit einer Bildschirmaufnahme machen. Ja. Muss es leider so machen. Aber es geht ja und es laggt auch nicht so abartig, habe ich das Gefühl. Es kann es zwischendurch einfach halt geben, aber ja. Oh shit, Alter, ey, das ist, also das Ding sicher auch. Führen noch, hä? So, perfekt. Haben wir die nächste Bombe. Scheiße, jetzt bin ich falsch geflogen, glaube ich. Komme ich da auch runter? Ja, kommt auch runter. Aber. Oh, Alter, das ist so eine Fingerbrecherei. Ist schwierig zu fliegen, das Teil. Da kannst du eben auch noch neigen, aber das machen wir jetzt nicht. Ich tue wirklich nur mal schnell so. Ich meine, das ist nur eine Mission, die wir müssen, glaub ich, so machen. Also ich hoffe es mal. Alter, der mit seinem scheiß Hammer, ey, hau ab. Und das hure reinfliegen ist halt recht mühsam. Aber ich glaube, wir sind gut in der Zeit. Und das ist so die erste, längere, schwierigere Mission, glaube ich. Scheiß Teil, oh, scheiße zu fliegen. Wow. Wieso sind die so schnell? Oh, der hat überstohlen, glaube ich. Hä? I gotta lay off the pills. I'm seeing shit. Wow! You want me to drill you? Yes. Oh mein Gott, Alter. Ich darf einfach nicht zu viel W drücken, dass ich rauffliege. Jetzt gehen wir da wieder runter. Bin ich jetzt schon ganz unten? Nein, noch nicht, hä? Ich muss da noch runter. Hör auf mich schlagen, Alter. So durch. So. Letzte Bombe holen. 3 Minuten haben wir noch Zeit. Sollte ja eigentlich locker länger bis ganz rauf. Wir müssen ja nachher, glaub ich, nicht mehr rausfliegen mit dem Teil. Das explodiert dann einfach. Von dem her sollte das nicht so das Problem sein. Jetzt einfach nur da gerade die letzte Bombe schön nehmen. Nein! Oh mein Gott. Nein, nimm sie doch. Oh! Ups, sorry für den. Da bin ich schon auf den falschen Knopf gekommen. Ist jetzt auch noch nie passiert in einer Aufnahme. Aber ich muss auch so scheiße fliegen! Ich glaube, ich werde nie müssen einen Helikopter fliegen in diesem Game. Also, Helikopter fliegen ist echt beschissen gegangen. Weil, dass es mit der Zeigetaste. Oder ich könnte es auch noch umprogrammieren. He? Das könnte ich dann nachher noch machen. Kann ich jetzt? Nein. Ich komm, oder? Ah, nein. Shit, sorry, ich wollte rauffliegen. So. Egal, wir gehen jetzt einfach da schnell. Wir fliegen jetzt halt einfach da schnell so rauf da. Scheiße. Ich glaube, es auch nicht mehr zu viel etwas berühren, weil sonst gibt es gleich mal einen Klapp und dann ist mein Heli auch am Arsch. Oh. What the fuck, was war denn da für eine Stimme jetzt? Flug rauf, flug rauf. Oh, scheiße, ich räuche. Yes! Nice, wir haben es geschafft. Holy shit! Oh, da kommt schon die Feuerwehr. Mission erfüllt und 1000 $ noch geholt. Nice. Sehr gut, dann haben wir die Mission nochmal geschafft. Oh shit, jetzt muss ich wieder das so dran gewöhnen. Weil so geht's eben komischerweise. Ich muss jetzt mal ganz kurz schnell schauen, wegen dem Controller Steuerung ändern. Und zwar... Ist das alles? Im Fahrzeug? Wo ist auch das, wo man kann nach vorne und hinten lehnen? Also jetzt habe ich ja 6 und das 9 immer müssen drücken auf dem Mauspad. Also nach rechts sehen, das ist auch nicht das. No, ah, da. Nach vorne neigen, da. Nach vorne neigen. Da mache ich jetzt auf. Also habe ich nichts geändert. Jetzt habe ich irgendetwas geändert und Okay. Weil jetzt kann ich nach vorne, jetzt kann ich dann, wenn ich mal will fliegen, kann ich die Pfeiltasten dann nehmen, vorne und runter. Und dann ist es vielleicht ein bisschen einfacher zum Fliegen, statt jetzt hier einen mit 9 und 6 noch. Wir probieren es einfach einmal. Und das Gute ist auch, der Töff kann jetzt so dementsprechend auch bewegen. Ja. Gut, dann würde ich mal sagen, wir sind ja schon bei 10 Minuten, die Mission hat jetzt recht lang gedauert. Dann würde ich mal sagen, wir machen da jetzt mal schnell einen kleinen Unterbruch, machen in der nächsten Folge weiter dann in Vice City. Und ja, da würde ich mal sagen, wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr würdet das Video teilen. Und sonst sehen wir uns dann einfach in einem anderen Video wieder. Bis dann sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao.